Welche Tür soll ich nehmen? Ach, egal, gehen wir die rechte. Ja, und vielleicht hören ihr heute keine Musik. Ja, huere egal. Sehr genau die Super Lag wieder. Genau, ist genau die gleiche, Mann. Oh, so mies. And yes, both doors are leading here. Aha, nicht kapiert was, aber. Nein, Mann! Da muss man gumpen. Und so bist du weg. Nein, das kann ich echt nicht. Ja, jetzt müssen. Was, Mann? Jetzt müssen wir. Da unten ist sehr auch etwas wieder. Nein, heute nicht. Eben ja, vielleicht hören keine Musik. Ich weiß auch nicht, irgendwie ist die Playlist kaputt gegangen, also es geht einfach nicht. Vielleicht morgen geht's wieder. Oh je, ah, ich muss, glaub, da anfangen. And as you were all expecting 101, like 11 update to have the Skyrim Mineshaft streaming jump action stuff. Now I've just decided to have to change it up a bit. Oh yeah, Mario came. Game. Our Griffith the wall place. Haha, jetzt können wieder rauf. Fuck, Alter, überall so dumme. Ja, meine Musik ist schon ein bisschen komisch. Überall so dumme Dinge im Weg, so Steine, Mann, oben dran. Jo, was soll die Scheiße? Ah, mit dem ist es so leislich gewesen. Ja. Einfach runterfliegen. Oh my God. Nein, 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 nein. Ich weiß nicht, wie es geht. Ich werde einfach da nicht wieder den ganzen Tag dran sein, Mann. Ah, the fuck, Alter. Peinlich. Ich bin peinlich. Mann, wie geht? Ich muss, glaub, Shift drücken. Kann auch gut sein. Eben ja, vielleicht wissen wir das schon, dass sie Adventure Map erstellt haben. Ja, wie das natürlich. Auch Jump'n'Run. Und vielleicht kennen wir den Ding. Wie heißt das schon wieder? Mann, der Fusselbobby. Der hat im Kommentar geschrieben, dass jeder. Aha, ich muss Fuder. Dass jeder Typ einfach einfach ein Mann, nee, was sag ich heute? Einfach ein Ding kann schicken, Adventure Map, und er tut's Let's Playen. Ich hoffe, dass er mich nimmt. Also sehr bin ich nicht, ob er wirklich alle nimmt. Ah, jetzt kommt ja noch Screenshot machen. Ja. Also, was haben wir wollen machen? Genau, essen etwas. Und jetzt essen wir noch nicht ein bisschen essen. Kurz ein Brötli. Ein Brötli. Und dann können wir noch wieder säckeln und Bruno nicht mehr. So. Ja, es tut mir leid, dass eben Musik nicht geht. Den Grund wisst ihr ja schon. Und jetzt können wir wieder säckeln und fürs Shields wieder. Alter, Vollpfosten. Mann, wie klappt da? Warte, ist schön langsam. Und yeah! Alter, was ich denkt, ich fliege aber. Ja, sehr toll, Mann. Wo wollt sie? Hä? Hä? Ah. Hä? Nein, ich weiß nicht, wo ich. Mann, wo ich? Was komme ich da über? Nee, komme nicht. Oder dort? Hm, nein, ich glaube auch nicht. Und da? Hm, glaub schon. Ja, voll. Nein, nein, wow, fuck, Alter. Chateau. Of course you can't reach it. Also, ich kann das nicht. Ich kann das nicht schaffen, weil sie nicht schaffen kann. Ja, jetzt mir. Oh, wieso bin ich runtergeflogen? Vielleicht habe ich mir extra runtergekommen. Ah, jetzt habe ich den Trick, okay. Ja, ich wirklich. Aber wie kommen wir denn nicht rüber? Aber ich glaube, ich muss wirklich da. Ja, voll! Ha, wieder mal richtig. Ja. Zum Glück, ha. Nein, Mann! Ich flippe nicht aus. Ich flippe nicht aus. Da muss man, glaub, wirklich säckeln. Habe jetzt immer noch nicht kapiert. Ha? Jetzt aber. Jetzt habe ich ein sehr gutes Gefühl wieder. Und Ref, Ref, Ref mit dir. Nein! Das dumme Holz! Oh, ich keine Ahnung, man, die Map ist schon kompliziert. Also grad schwierig ist ja nicht, aber ur kompliziert. Oh! Na, was? Wow, jetzt haben wir falsch gedruckt. Nein, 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 wieso kommen wir nicht mehr her? Hält man, ist glaub wirklich Glück gewesen, Mann. Und da kommt immer drüber, ist ja logisch. Ha! Komm, was wird das für Scheiß? Alter Peru. Boah, man, ich muss mich wirklich anstrengen. Oh, meine Nase tut weh. Och. Sorry. Was ist ja los? Keine Ahnung. Jetzt nein, wieso nicht? Fuck, jetzt habe ich das Headset rumgeworfen. Scheiße, muss ich wieder aufpassen. Mit meinem Forstdraco. Hey, Scheiß! Mann, ju, was soll die Scheiße hier? Das Wort, oder Scheiß die Wand an. Schießt die Wand an, Mann. Das ist ein bisschen komisch auf Schweizerdeutsch. Ja, jetzt aber. Ich geben wir jetzt aber uns nicht genau nichts. Jetzt habe ich ein gutes Gefühl. Hey, wie habe ich das geschafft? Ich habe früher Glück gehabt. Ah, oh, das dumme Holz ist glaube ich immer im Weg. Zuerst einmal Glück. Nachher kann ich es nicht mehr. Ist ja logisch, dass das Glück war. Ist ja logisch, dass das Glück war. Hure logisch. Was soll da? Mann, ich komm immer drüber! Oder ich komm gar nicht zu weit. Ich komm zu wenig zu weit. Zu wenig zu weit. Und ich weiß nicht, wo unser Ziel ist. Ich habe keine Ahnung wo. Mann! Ah, dort ist glaub Checkpoint. Checkpoint, ja voll. Aber ich muss erst mal so weit kommen. Hä, wieso schaffe ich das nicht mehr? Mann ey, du bist ja schwul. Nein, Vater. Ihr kennt sehr alle Dinge. Im Sinnlos Movie. Ha, das ist auch witzig. Ich kenne auch noch ein paar Sprüche. Nein! Nein! Was soll die Scheiße? Ich kenne auch noch ein paar Sprüche. Stirb, Kartoffel. Ah! Ja, und dann geht's so das zweite von dem. Stirb, Kartoffel. Heute nicht. Hahaha. Das ist so geil, Mann. Cool ist. So, nein! Wieso kommt der einfach jetzt immer? Und cool ist, ich sehe so ein dummer Sech. Hier so ein Knopf steht drauf. Sinnloser Knopf. Bitte drücken. Und er drückt. So blöd. Okay. Oh Mann! Of course you can, Richard! Ja, Mann. Of course you can. Ist ja ein sehr netter Typ, ha? Sag nicht, you can't! Das ist etwas komisch gewesen. Ja, es kommt noch die geile Soundeffekt von Minecraft. Ich weiß immer noch wohin noch nicht. Mann, aber irgendwie schaffe ich das nicht mehr. Wieder schaffe ich das nicht, wieder schaffe ich das nicht. Nein, jetzt geh noch aber, man, was soll da? Oh. Ja, gestern habe ich kein Let's Play rausgebracht, weil ich, ja, in müssen lernen. Habe ich noch etwas, eben habe ich die, kurz die Adventure Map fertig gemacht von mir. Ist wirklich cool, finde ich. Juhu, jetzt wieder Löcke geschafft. Ich hab keinen Bock mehr. Mann, ey. Ich bin ja in... Ach Mann, ich gehe nicht, ich tu immer etwas anfangen und dann vergesse ich, was ich geredet habe. Nein. Eben, ich hab meine Let's Play Adventure Map weitergemacht, dass ich, glaub, heute dem Typ schicken kann. Und ja, ich finde, es ist noch voll gut gelungen, wirklich, es ist lang noch. Und ja, es war auch mal im Internet gewesen. Auf meinem Kanal, wieso kommt ich nicht? Auf meinem Kanal. Und ja, aber es ist nur die erste Version gewesen. Jetzt habe ich viel verlängert, viel verbessert. Mit Hilfe halt auch gerne jemand, wo mir auch viele Ideen gegeben hat. Und die Ideen zwar geil, finde ich. Und auch Rechtschreibung geholfen hat. Ich bin auch nicht gerade so Hirsch in Rechtschreibung, kann man so sagen. Ein Hirsch, ich bin ein Hirsch. Ein Hirsch, ich bin angeschossen worden. Hahaha.